steht ein Lama. Ja, ich zeig das jetzt am Baum um, das hol ich mir später. Das sieht eh keine Sau. Muss ich mal zoomen, ist klar, oder? Ist das eigentlich oben, wie man? Keine Ahnung, Leute, keine Ahnung. Was ist da oben? Da oben. Weiß nicht, was da ist. Kruzifix holen ist, ah, da ist. Schauen, ob da jemand Auge macht. Was ist jetzt da? Geht nicht auf. Alter! Fuck! Leck mich doch am Arsch, was ist denn das wieder für ein Bug jetzt da? Ja, krieg ich kein Lami, super, kannst du das jetzt nicht tun. Ah, jetzt geht's. Was ist denn da los, ey? Ist da so viel drin, oder was? Alter, f dich, ey! Ja, das Lami ist anders der Bug. Jetzt wird's größer. Und gleich noch runterfahren. Glücklicherweise. Und ich spinne jetzt oder was? Leck mich doch am Arsch, du scheiß Lami. Schieß er ins Gesicht, oder?